Wissen Sie eigentlich, dass Ihr Zahnarzt Ihnen helfen kann, Ihre Paarbeziehung vielleicht zu retten? Fragen Sie ihn nach einer Schnarchschiene. Die Schnarchschiene ist relativ schnell hergestellt. Ich denke, innerhalb von 10 Arbeitstagen bekommen Sie Abhilfe oder Linderung. Ich stelle Ihnen gerne mal eine Schnarchschiene vor. Das ist unser Modell, was wir hier bei Vecdental herstellen. Wir benötigen dafür nur vom Zahnarzt entweder konventionelle Abdrücke oder tatsächlich den digitalen Abdruck von einem Intraoralscanner. Und nach knapp 10 Tagen erhalten Sie von uns Ihr Hilfsmittel und Ihre Rettung für Ihre Paarbeziehung.